Schmeiß diese unverschämten Kerle raus! Aber Chefchen, nun lass mal Dampf ab. Sonst beißt du nämlich auf Verschiedenes. Worauf denn? Auf Granit. Wir sind nämlich beide wie Pech und Schwefel. Wir wollen unseren Strandbuggi so wiederhaben, wie er war. Rot und mit gelben Häubchen. Du weißt doch, wir zwei sind wie Pech und Schwefel. Wisst ihr eigentlich, wer hier vor euch steht? Ich bin das Schöpfchen. Der Mensch sieht ja nicht aus, aber für ein Schwein. Er hat so kleine Ohren. Wenn mein Stahlblauauge mich nicht bescheißt, handelt es sich um einen ungemein gepflegten Killer. Ich muss jetzt erst einen gepflegten Mittagsschlaf haben. Man sieht deine miesen Gedanken ordentlich von der Stirnperlen. Nein! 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 Er hat's nicht absichtlich getan. Du irrsst dich, ich hab's absichtlich getan, ja. Gute Nacht! Ein Mann ganz in Schwarz, von Kopf bis Fuß, ein Killer. Sag mal, bist du immer noch sauer? Ja. Ich auch. I feel like a king, I feel like a king in my bucket. Raus, Ola, ich drück diese Wanze platt! Mann, mach Sachen, diese Wanze ist unser Liebling. Raus mit euch! Wer hat auch nicht mehr Grips als ein Spatzfleisch an der Kniescheibe. Eine Frage, wäre es nicht wesentlich billiger gewesen, wenn wir Ihnen diese Hämorrhoidenschaukel ersetzt hätten, diesen verdammten roten, gelbgedeckten Strandbagi... Nein! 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 Musik Musik